So, nun wird der Altvater wohl wieder ein Jahrhundertchen festhängen. Aber du hast das Tuch schon abgebunden, das Blut ist doch völlig gestillt. Sei ohne Sorgen, liebes Entchen. Wo noch Max bleibt? Nun kommt der Gewiss bald. Es ist recht still und einsam hier. Unangenehm ist's freilich, in einem solchen verwünschten Schloss am Polterabende fast Mutterseelen allein zu sein. Zumal, wenn sich so ehrwürdige Herrschaften mir nichts, dir nichts von den Wänden herab bemühen, da lobe ich mir die Lebendigen und Jungen.